Kommst mit auf eine kleine Reise, auf einen Besuch ins Schlummerland. Die Fanian fliegt heute zusammen mit dem roten Vogel in die Wüste. In diesem Teil vom Schlummerland geniesst sie die Weite um sich herum. Und was Nacht wird, zaubert sie ein farbiges Zelt zum drunter schlafen. Also, dann mach's dir jetzt so bequem, wie es nur geht. Und dann mach deine Augen zu. Der Ort, wo du bist, ist immer noch da, auch wenn du die Augen zu hast. Und jetzt stellst du dir vor, dass irgendwo da in der Nähe um dich herum eine Tür siehst. Eine Tür mit einer Türfalle. Wenn du jetzt die Türfalle abdrückst und durch die Türe durchgehst, bist du da. Im schönsten Land, das es gibt. Im Schlummerland. Es gibt einen Teil vom Schlummerland, wo das Wetter sich fast nie verändert, wo immer ein feiner Wind bläst und wo ganz besondere Tiere leben. Kleine, braun-weisse Schlangen und Eidechsli, die die Farbe vom warmen Sand hat. Und kleine, neugierige Wüstenfüchse mit grossen Ohren. In diesem besonderen Teil vom Schlummerland wachsen wenig Pflanzen. Und die wachsen, sind oft nicht fleischig und dunkelgrün wie im Dschungel, sondern struppig und brünlich mit kleinen, schmalen Blättchen. Der Teil vom Schlummerland sieht ganz ähnlich aus wie bei uns die Wüste. Mit viel hellbraunem Sand, der zu weichen Dünen zusammengehäuft ist. Es gibt in diesem Teil vom Schlummerland Hügel und Täler. Und wenn man die Gegend besucht, kann es sein, dass man um sich herum nichts als Sand und blauen Himmel sieht. Es gibt Munds im Schlummerland, die oft in die Wüste gehen. Vor allem, weil es dort so still und leer ist. Besonders die Munds, die den Kopf immer voller Ideen und Fantasien haben, die gehen gerne in die Gegend, um ein bisschen Stille zu finden. Auch bei den Fanian ist das so. Die Fanian, die sitzt gerade bei sich daheim in ihrem Zimmer in der Krone von einem grossen, alten und knorrigen Baum mitten im Wald. Sie sitzt ganz ruhig da, im Schneidersitz und schnauft ein und aus. Ihre Augen sind zu und sie wartet. Sie wartet auf ein ganz bestimmtes Tier. Auf den roten Vogel mit dem kurzen, goldigen Schnabel. Heute wollen die zwei nämlich einen Ausflug machen. Einen Ausflug in die weite Wüste vom Schlummerland. Es kann nicht mehr lang gehen, bis der rote Vogel da ist, denkt Fanian. Die Fanian macht ganz langsam die Augen auf und blinzelt. Auf der Schwelle zum Eingang zu ihrem Baumhaus sitzt der rote Vogel. Er hat den Kopf leicht schräg gelegt und zwinkert der Fanian aus bernsteinbraunen, freundlich frechen Augen zu. Die Fanian lächelt den roten Vogel an und legt ihre Hand auf den Bauch. Genau so, dass sie mit den Fingerspitzen den Bauchnabel berührt. Und dann klopft sie 3-mal auf den Bauchnabel. So, mit einem sanften Klopfen auf den Bauchnabel, zaubern die Munds zaubern. Dazu denken sie ganz fest an das, was sie gerade in dem Moment brauchen oder sich wünschen. Die Fanian will in dem Moment fliegen, um zusammen mit dem roten Vogel auf die Reise zu gehen.
Aus der Fanian, ihrem Bauchnabel, rieseln kleine, feine Sandkörnchen, die sich um den Fanian, ihren haarigen Mundskörper, schmiegen. Es kützelt ein bisschen und Fanian muss giggeln. Der Sand versammelt sich unter ihrem sitzenden Körper und lupft sie leicht weg vom holzigen Baumhausboden. Die Fanian, die bis jetzt immer noch im Schneidersitz war, streckt ihre Beine aus und bewegt ihre Arme und Beine so, wie wenn sie in der Luft schwimmen würde. Und schon kann es losgehen. Der rote Vogel steigt auf und fliegt Richtung Himmel. Die Fanian fliegt ihm hinein. Sie hat heute ein feuerrotes Kleid an mit Franseln, die hinter ihr im Wind flattern. Die beiden fliegen über den alten Wald, wo die Fanian drin wohnt. Sie sieht den blauen See, wo der Fanian ihren Freund Flick sein Haus am Ufer hat. Von da oben schickt sie ihm einen Gruß ab, einen lieben Gedanken. Bald schon begegnen sie sich wieder. Aber jetzt steht zuerst eine andere Reise an. Eine Reise in den weitesten und leersten Teil vom Schlummerland. In die Wüste. Schon sieht Fanian, wie sie den Urwald hinter sich lässt und wie die Pflanzen langsam weniger werden. Nur noch vereinzelt steht ein grosser Baum in der Landschaft und wirft einen scheuchen Schatten aufs Gras. Auch das Gras ist von der Farbe her jetzt heller, gelblich und ganz ein helles Grün. Und dann tut sich vor ihr eine weite Ebene auf. Eine Ebene voller hellbraunem, feinem Sand. Die Fanian sieht, wie der rote Vogel vor ihr seine Flügel bewegt und seine Flugbahn Richtung Boden lenkt. Die Fanian fliegt ihm nach und so steuern beide langsam Richtung Boden auf eine weiche, grosse Sanddüne zu. Ganz sanft landen die beiden im Sand und es stäubt ein bisschen, wo die Fanian ihre haarigen Mundsbeine im weichen, brösmeligen Sand versenkt. Die Luft da ist warm und trocken und schmeckt nach Gras und nach sonnengewärmten Steinen. Die Fanian steht für einen Moment einfach da, still, die Augen offen und ihre Lippen berühren einander ganz fein. Ihr Gesicht ist ganz entspannt und ihr rotes Franselkleid bewegt sich ganz ein bisschen im Wind. Sie schnaufen tief ein und aus. Sie legt ihre Hand auf den Bauch und spürt, wie er sich gegen aussen wölbt beim Einschnaufen und wie er wieder zurückfällt und ihr Kleid ein bisschen lücker wird beim Ausschnaufen. Fanian dreht ihren Kopf und schaut um sich. Um sie herum ist die Welt leer. Unter ihr endlos Sand und über ihr der weite blaue Himmel. Der rote Vogel sitzt ganz in ihrer Nähe. Er büschelt mit seinem runden Schnabel seine Federn. Eine nach dem anderen zupft er ans richtige Ort. Fanian spürt, dass er sich parat macht, um wieder zurückzufliegen. Das haben sie so abgemacht zusammen. Die Fanian will nämlich da in der Wüste alleine sein. Da hat es nichts, was sie ablenkt, nichts, was spannend oder neu ist. Und die Leere gibt ihr unendliche Möglichkeiten. Möglichkeiten,
zum gar nichts denken. Oder ganz viel, zum Hineinhören ganz tief in ihr Innere, zum ganz gut hineinspüren, was ihr jetzt gerade gut tut. Für eine Weile nichts hören, nichts sehen, ausser den Sand, mit niemandem reden und niemandem zuhören. Von Zeit zu Zeit tut das der Fanian unheimlich gut. Und drum schlägt der rote Vogel jetzt 1-2 Mal mit seinen Flügeln und steigt dann auf in die Luft. Kurz berührt er beim Wegfliegen noch fein den Fanian ihren Kopf und sie lachen. Die Fanian ist allein. Ein wunderbares Gefühl. Ein Gefühl, wie wenn die ganze Welt ihr gehört. Sie spürt, wie sich in ihrem Bauch eine wohlige Wärme ausbreitet. Sie weiß genau, auch wenn sie jetzt da allein ist, im Herz trägt sie ihre Mundsfreunde und all ihre Verwandten immer bei sich. Sie weiß, dass es schön wird sein, wenn sie wieder unter Leuten ist. Gerade darum, weil sie es im Moment so fest geniesst, niemand um sich herum zu haben. Keine Pflanzen, kein Tier und kein anderer Mund. Einfach nur Ruhe und Weite. Fanian spürt, wie sie müde wird. Wie die einheitliche Farbwelt um sie herum sie beruhigt und einschläfert. Fanian macht ein paar Schritte im Sand. Er ist fein und lauwarm, ganz samtig. Er fühlt sich an wie flüssiger Stoff. Es ist sehr still in der Wüste, so dass auch die kleinste Bewegung im Sand zu hören ist. Ein zartes Risseln, das tönt wie ein feiner Wind. So fühlt sich der Sand auch an auf der Fanian an ihrem Fell, wie ein ganz, ganz leislicher Windstoß. Die Sonne ist vergangen und der Himmel wechselt langsam von einem klaren Blau in ein schimmerndes Orange. Am Horizont verschmilzt der Himmel so fast mit dem Gel vom Sand, so dass die Fanian das Gefühl hat, dass sie in einer sandfarbigen Wolke schwebt. Die Fanian sitzt langsam ab im Sand und schaut auf in den Himmel, wo sich langsam und bleich die ersten funkelnden Sternchen zeigen. Die Fanian liegt ab und streckt ihre Arme und Beine nach unten und oben, nach links und rechts aus und ihr Körper hat so auch ein bisschen die Form eines Sterns. Sie sinkt noch ein bisschen tiefer in den Sand und macht die Augen zu. Obwohl sie jetzt die Weite um sich herum nicht mehr sehen kann, spürt sie. Die Weite breitet sich aus um sie herum und irgendwie spürt sie die Weite auch in ihrem Körper drin. Die Fanian spürt die Grenzen von ihrem Körper. Sie spürt, wo die Haare von ihrem Mundsfell den Sand berühren und wo das der feine Wind über ihren Körper streicht. Sie spürt fast jedes einzelne Hörli, wie es vom Wind bewegt wird, und Fanian schnauft tief ein und aus.
Und während sich die Fanian die unendliche Weite um sich herum vorstellt, hat sie plötzlich das Gefühl, dass sich die Grenzen von ihrem Körper zu der Umgebung ein bisschen auflösen. Es ist, wie wenn man mit Wasserfarbe pinselt und man von der einen nassen Farbe in die andere malt. Es gibt einen sanften, fließenden Übergang. Zuerst spürt sie es unten bei ihren Füßen und dann den Körper darauf, an den Wädli, an den Kniekehlen und den Oberschenkeln. An den Hüften, wo schwer im weichen Sand liegt. Dann spürt sie die Weite den Rücken darauf, bis zu den Schultern und ihr Bauch bewegt sich im Takt von ihrem Schnaufen. Auch in den Armen spürt sie das Verwischen, an den Ellenbögen und an den Händen. Am Schluss spürt sie fast nur noch ihren Kopf, wie er im Sand in der Mulde liegt. Und dann wird auch ihr haariger Schopf leicht. Der Fanian ist es zumut, als ob sie schweben im Sand und als ob sie viel grösser wäre als ihr Körper. Ein wunderbares Gefühl. Ein Gefühl von Leichtigkeit und Weite. Das Gefühl von Grösse, von Weite und Leichtigkeit, das will sie mitnehmen in die Nacht, in ihren Schlaf. Und darum steht sie nicht mehr auf. Sie bewegt sich auch nicht mehr gross. Nur noch ihre Hand legt sie auf ihren Bauch, ein Finger genau dort, wo der Bauchnabel ist. Und dann klopft sie 3-mal auf die Mulde vom Bauchnabel. Von ihrem Bauch wirbelt ein ganz feiner Sandsturm auf. Er kreiselt ein paar Mal um den Fanian ihren Bauchnabel und sie lächelt, weil sie ein bisschen kützelt. Der kleine Wirbel aus Sand steigt auf, weg von der Fanian ihrem Körper und verwandelt sich in der Luft in ein grosses, weiches Tuch. Das Tuch ist blau mit einem Muster drauf, einem Muster aus vielen Strichen und Kreisen, die ganz durcheinander aufgemalt sind. Und es ist bestickt mit kleinen, farbigen Perlen. Das grosse Tuch hängt in der Luft über den Fanian und die Seiten senken sich ab in den Sand, so dass es ein gemütliches Zelt über den Fanian gibt. Die Fanian seufzt tief und lässt all ihre Luft aus dem Körper raus. In dem Moment ist sie unendlich dankbar für die Zeit, die sie hat, für sich allein und die schöne, ruhige Nacht, die vor ihr liegt. Und über dem Zelt, wo die Fanian drunter liegt, stehen die Sterne und der Mond und werfen ihre Schein übers Schlummerland. Dem Land, wo schlaft. Dem Land, wo alles gut ist. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Die Fanian schlaft tief und fest. Unter ihr und über ihr ist
alles weich und still. Nur ganzes feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein und aus. Ein und aus. Ein und aus.